2. Das Ernst-Kapitel Ernst leitet zur Todlosigkeit, Leichtsinn zum Reich des Sterbens hin. Die Ernsten sterben nimmermehr, die Leichten sind den Leichen gleich. Vollkommen dieses Ernsts bewusst, in allem und in jedem Ding, sind Weise Ernstensinnes froh, sind selig ihrer Heiligung. Die Selbstvertieften, Standhaften, die Unentwegt Gewaltigen, die Weise Überwindenden, erreichen Unvergleichliches, Nebanam, Allerhöchstes Heil. Des kräftig-kühnen, klar-bewußten, des wohlbedachten, makellosen, reinen, des selbstbezähmten, starken, ordenstreuen, des ernsten Ehre reift empor zur Höhe. Mit Heldenmut und ernstem Sinn, mit Selbstbezähmung und Verzicht schafft Standhafte ein Eiland euch, daß jeder Flut gewachsen sei. Dem leichten Sinn ergeben sich erlarmte Männer ohne Mut. Den Ernst bewahrt der weise Mann als köstlich besten Schatzesort. Ergebt euch nicht dem leichten Sinn, o folget nicht der Liebeslust. Der Ernst in sich gekehrte Mönch ist höchstem Heile selig nah. Wenn mutig mit des Ernstes Kraft der Weise sich vom Leichtsinn löst, blickt von der Weisheit warte er, leidlos in diese Leidenswelt. Wie einer, der am Gipfel steht, tief unten Talbewohner sieht, betrachtet er gestählten Sins die Toren und das Torentum. Ernst unter lässig leichtem Volk, wach unter Schlafversunkenen, Dem Renner unter Kleppern gleich, besitzlos zieht der Weise hin. Durch Ernst erwarb sich Maghava, der Götterfürst, den ersten Rang. Verehrung wird dem Ernst zuteil, Verachtung trifft den Leichtsinn stets. Der ernsten Mutes, frohe Mönch, der Graus erkennt im leichten Sinn, Empfindet jedes Daseinsband, ob grob, ob fein, wie Feuersglut. Der ernsten Mutes, frohe Mönch, der Graus erkennt im leichten Sinn, Entronnen der Vergänglichkeit, ist baldig dem Nibbanam nah.